Also im Grunde brauch ich grad en Master Key. Dann hauen den Gegner kurz ins Klo. Und dann hau ich ab. Super. Die deppern drum. Spinn ich, Ober. Ja, das Kreuz ab. Seit da, fast 2 Stunden in den Tempel, gell? Kein Ende in Sicht. Pass auf, wir müssen jetzt. Höchstwahrscheinlich deaktivieren. Zusammen, Link. Das Auge von da rum. Aber ich seh das nicht, oder? Fix. Das Auge von da rum. Das haut doch nicht hin, gell? Vorbei da hinten. Ja gut, das Dumme is, ist genau hinter der Kante. Da sieht das nix. Da is mal, war ich da drin? Ich glaub schon, oder? Aber Freunde, wir wollen das machen. Den Pegel nochmal erhöhen. Diese Plattform da, kann ich die verschieben? Pass auf. Maus, ich muss die weichen. Oh Scheiße, wie komm ich da mit? Und von der Reichweite her geht das nicht aus. Bumm, da bin ich. Peter, Masterkey. Schaut links aus. Peter, welche Schweinerei gibt's? Alter, wenn du kummst, bin ich fort. Das hat schon mal ein bisschen funktioniert, gell? Natürlich nicht. Ja, klar. Und dann? Hey, da hinten. Mag ich fast behaupten, ich muss den Pegel wieder absenken. Pass auf, da oben. Mensch, da wieder senken. Da mach ich immer wieder. So, wieder abwärts. Und dort dann schnell laufen. Und dann wieder heben. Da die Song. Pass auf, der Blob mit mir. Hey, Blob, Baby, ich komm jetzt. Oder nicht? Mein Schild und Rüstung verloren. Nicht jetzt. Moment, andere Methoden. Komm, Blob, Baby, hol dir das. Alter, du bist weg doch. Da hat der mit, gell? Ja, nix, oder? So kleinlich is er nicht. Da befinde ich mich. Wo bin ich jetzt? Ein riesiges Areal. Un uff der drüben Seite gibt's en Key. Do will ich die Höhle sehen, oder? Geht davon aus. Alter, zu is er. Un, was passiert? Schlüssel, wie schaut denn aus? Hey, man. Oha. Ein böses Abbild. Na, wie schaut aus, en Tipp uff Lager? Meine schwarze Seele. So was hab ich nicht. Also, bei mir is die Frage, wie ich den triff. Den Pfeife. Ich hab damit ein bisschen ausprobiert. Hammer. Also, schau mal, schon. Aber wie gesagt, ich glaub, den muss ich do treffe. Ja gut. Das war der Plan. Ich hab grad mit dem Hammer vermöbeln müssen. Oha. Wo will dort? Der Master Key. Bleibt aber nix. Ein Hilfsmittel. Vielleicht gibt er neue Waffen. Oder? Der Enterhaken. Doppelt so weit. Wollen wir jetzt einmal im Spiel. Navi, wo is Mesten? Zeitportal. Bedeutet, ich möcht die Hymne der Zeit hören. Alter, das war schon mal nix, oder? Und? Anvisieren. Und Navi, ich glaub, du möchtest obi, oder? Wahrscheinlich. Dann springen wir. Listen. Der Strudel, warum? Mach doch en Strudel. Nein, du bist weg. Der pfeift mir nix. Der Strudel. Aber ich bin jetzt, wart emal, kartentechnisch da hint. Also 2F haben wir geklärt. So, wir müssen jetzt nochmal auf 1F. B1 geht auch noch was. Pass auf, da komm ich jetzt um, oder? Wahrscheinlich. Mit dem neuen Haken. Aber ich brauch noch den Master Key. Ja gut, 1F, tät ich sagen. Hab ich gespeichert? Probier's mal aus. Da scheitert die. Gut überzeugt. Dann muss ich das auch. Oh, wart emal. Der Strudel hinter mir. Komm, wir kämpfen noch. Aber Navi, wart emal. Warum planschen? Da meine Stiefel. Wir planschen nix. Wir laufen. So, das Gute ist, der kommt über den Berg nicht auf. Super. Oh, Scheiße. Hätte das. Um 1 Zentimeter. Link-Beherrschung. Das geht. Geht das? Ah, da gespeichert. Oh Gott. So, Tobi, die doppelte Reichweite mit dem drum. Der wird sehr gut. Der macht eigentlich mehr Sinn. Alter, du Grundgütiger. Alter, wie gehn mir da hinten? Hab ich Pech gehabt. Link-Beherrschung. So, ich brauch jetzt Bogen. Da gibt der Pfeil und Bogen. Ah, die Zeit irgendwas. Zu meiner Freude. Genau gegangen. Und noch ein Key. So, das war jetzt. Nicht da rum. Aha. Hätt mer das Problem auch gelöst. Ich weiß schon. Pass auf, da steht wen her. Da wieder Stiefel weg. So, theoretisch muss ich jetzt die Fass wieder ablassen. Jetzt wieder abwärts. Weil jetzt befinde ich mich 1F. Wo war dann B1? Wobei, da hinten gibt's keine Kisten, gell? Also, das hat keine Bedeutung, tät ich sagen. Wir müssen da rein. Also ich sag dir eins, der Wassertempel, der fordert alles ab. So, dann brauch ich wieder meine Zauberflöte.